Genki! Kannst du mich hören? Genki! Durchhalten, Leute. Ich komme. Sie werden den Pakt zerstören. Geh mal! Wir müssen den Pakt halten! Haltet sie auf! Da kommen mehr! Ich muss den Pakt räumen, wenn ich die zurückdrängen will! Das war's für heute. Erledigt ihn! Bei Fana wollte und im Friseur sieht's okay aus, aber hier darf nicht länger gekämpft werden. Camilla, bist du bei Caleb? Seid ihr okay? Si. Wir sind bei Glow-User, aber es ist schön. Genau wie die Kriege damals ist. So weit wird's nicht kommen. Das lass ich nicht zu. Versteckt euch, bis ich die Straßen gesichert hab. Abwiederfangen! Ausreißen! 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 In der Nähebchen! Ausreißen! Töne, beister! Echt da! Ah! Oh! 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 Sie kämpfen auch auf den Dächern. Es ist echt übel. Wir kommen. Wir kommen. Wir kommen. Wir kommen. Untertitelung im Auftrag des ZDF für funk, 2017 Ich bin fast da, aber ich muss aus Broxon und den anderen Block ausschalten, damit er sicher ist. Das ist unser Wundblock! Bitte nicht abrennen! Der Schnee wird immer dichter! Ich muss in Richtung der Schüsse! Der Lagerberg, Spiderman, Broxon, alle! Die Schüsse! Die Schüsse! Die Schüsse! Die Schüsse! Die Dächer sind sicher, die Straßen nicht! Die Schüsse! Die Schüsse! Hört mich da raus, Spiderman! Spiderman! Verbrauchte wie ein Stink, Kamada! Trios Bodega ist dort! Ich hoffe, dass es weiter war okay. Erledigt! Er ist ein Blatt, dein Groson! Arka! Er ist hier! Was ist hier? Das war's. Genki! Genki, wo bist du? Kommt ihr da irgendwie weg? Ist da? Ist da jemand? Leute! Leute! Hört zu! Wir müssen hier weg! Aber ich kann nicht alle von euch tragen! Hör aus! Sie hat schon angefangen. Spiderman-Gesicht! Verschwinde, ihr Kleiner! Du hast wichtigere Dinge zu tun. Nein. Er hat recht. Geh. Wir übernehmen das hier. Ich komme wieder. Ich weiß. Okay, Leute. Seht hinter jede Tür. Wir lassen niemanden zurück. Nein! Du weißt nicht, was du tust! Die haben es nicht anders verdient! Nein! Der Reaktor! Krieger hat aufgerüstet! Du zerstörst nicht nur die Roxxon Plaza! Du machst ganz Harlem dem Erdboden gleich! Ich lasse mich von dir nicht mehr anlügen! Es ist zu spät! Es ist zu spät. Ich kann das nicht zulassen. Du kannst mich nicht stoppen. Siehst du nicht, was der Reaktor macht? Er zerstört die Blase! Er vernichtet Kriegers Denkmal! Ich will nicht kämpfen. Wir reden. Nachdem ich den Reaktor auf... Fynn, da! Der Reaktor geht gleich hoch! Bald können wir das nicht mehr stoppen! Nein! Ich werde nicht nochmal weglaufen! Hast du das gespürt? Wir müssen den Reaktor stoppen! Ich bin auf deiner Seite! Wir erledigen Roxxon mit den Informationen über Nufor! Geht nicht! Interessiert keinen! Ich hab' dich schon besiegt! Ich schaff' das nochmal! Sie sollen nicht! Wie kannst du so schnell? Ich hab' dich schon gemacht! Oh, hey, ein alter Kampf! Das liebe ich! Oh, ich wollte euch noch was sagen, damit ihr euch keine Sorgen macht! Es ist okay, wenn das Gebäude hier rumgeht. Es ist okay, wenn ihr in Harlem rumgeht. Ich meine, ihr habt mir eine Art und wie gut hier was ich hätte. Und wie gut sich ein terroristischer Anschlag auf uns macht. Vergiss Broxton Plaza. Hier in Kürze, Broxton City. Okay, wenn das geht. Nein, ich muss ihn aufhalten. Aber nicht so. Ich weiß, was du Rick versprochen hast, aber er würde nicht wollen. Sag deinen Namen nicht! Ich hab dir jede Chance gelassen! Ich will dich nicht töten! Du kannst nicht gewinnen! Warum kämpfst du weiter? Weil... ich... Spiderman bin! Ich muss... Ich muss... Ausweichen! Ich muss... Bewegung bleibt! So schnell müssen wir Krieg los! Es ist vorbei, Miles! Ja. Ich weiß. Das war so nicht geplant. Ich kann es stoppen! Es tut mir leid. Schon gut. Es tut mir leid. Es tut mir leid. Zeit! Ich muss ihn deaktivieren! Nur noch ein bisschen! Ich! Ich! Du machst mich! Nein! Er kann jederzeit explodieren! Es tut mir leid. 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 Ich kann nicht. Das ist okay. Ich kann nicht. Lass einfach los. Lass los. Lass uns nicht. Auf, geh rüber. Ich muss nicht. Nein. Oh, Gott. Oh Gott. Oh Gott! Sag doch was! Sind alle... okay? Sind wir! Alle von uns! Oh Gott! Bist du, Junge? Hey, verschwinde hier, Junge. Wir kümmern uns um dich. Haben Sie ihn erkannt? Gut gemacht. Spider-Man. Danke. Wer ist das? Der Kerl? Unser Spider-Man. Das sind eindeutig Fakes. Das ist gefälscht! Haben Sie gehört? Am Ende waren wir uns gar nicht mehr. Wissen Sie überhaupt, der ich bin? Ich mach Sie fertig! Ich werde auf! Ich mach Sie fertig! Haben Sie gehört? Ganz genau, Freunde. Simon Krieger ist im Gefängnis. Aaron Davis, alias der Prawler, hat ihn und Roxxon verpiffen. Davis wird auch sitzen, kriegt aber wohl mildernde Umstände. Wir können von den Ereignissen in Harlem alle etwas lernen. Gemeinsam sind wir stärker. Und glücklich ist das Viertel, das einen eigenen Spider-Man hat. Du bist groß, Helmy. Hey! Wir sehen uns! Wir sehen uns! Wir sehen uns! Mann, ich fasse das mit dem Anzug nicht! Echt cool! Passt zu mir! Ja, genau. Pete, wird dieser Job jemals einfacher? Teilweise ja. Aber manche Dinge werden nie einfacher. Roxxon hat das hier gemacht, weil wir in ihren Augen wertlos sind. Ich, Rick, Finn, alle in Harlem. Es ist unser Job, sie damit nicht davon kommen zu lassen. Kommt zum Spider-Man-Eiter zu. Geht's los? Geht los. Wir sehen uns! Wir sehen uns! Wir sehen uns! I step out the steps, I'm all running for the flex Pete told me I was next I'm coming for next, it really isn't no question Only superhills in the section Only big bangers on the set list Top of buildings where I eat breakfast Then I shine like a new necklace I'm ready to go, she calling my phone Girl, I'm coming over I got something to prove I show that the world can't hold it no longer They think I'm way too young Stand up for the ones I love But let me tell you something I'm ready, I'm ready, I'm ready I'm ready To take on the world You can't stop me now I'm ready, I'm ready, I'm ready To take on the world You can't stop me now Oh, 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 oh Yeah, girl, I'm the one, gotta tell them Young with a vision, man, they couldn't see it, man Just had the picture develop I gotta, yeah Fly as a whip with propellers All of these villains are jealous Just cause I'm young and I'm careless Swing through the window while I hate you I'm ready to go, she call on my phone Girl, I'm coming over I got something to prove I show that the world can't hold it no longer They think I'm way too young Stand up for the ones I love But let me tell you something I'm ready, I'm ready, I'm ready I'm ready To take on the world I'm ready You can't stop me now I'm ready, I'm ready, I'm ready I'm ready To take on the world I'm ready You can't stop me now You know who you are Big drip on the rooftop Gotta fight for the truth and it's war Don't let the city go dark You know who you are The swag, they fill it, the shoes, I kill them I mean while I'm fighting a villain She know what the deal is, the cliff full of heroes She made me move walking the ceiling Just ask, they know where the ill is Spidey says I feel the fishing They really think they can get us They checking the drip when I flip off the building Yeah I'm ready, I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready I'm ready To take on the world I'm ready You can't stop me now I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready To take on the world I'm ready You can't stop me now I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready I'm ready I'm ready, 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 I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready I'm ready, I'm ready, I'm ready, I'm ready Vielen Dank.